Emily ist eine britische Rangerin, die seit fast 2 Jahren in einem südafrikanischen Reservat arbeitet. Jeden Morgen joggt sie durch den Executive-Bereich, um sich zu bewegen und den Sonnenaufgang zu beobachten. Sie liebte die wilde Natur und blieb oft stehen, um dem Gesang der Vögel und den Geräuschen der Tiere in der Ferne zu lauschen. Das Reservat liegt in der Nähe eines großen Sees, zu dem viele Tiere oft zum Trinken kommen. An diesem Morgen wehte eine sanfte Brise über die Wiese, auf den Blättern lag noch Tau und die Luft war unglaublich frisch. Emily trug ein Sportshirt mit dünnen Ärmeln, spezielle Laufschuhe und spielte leise Musik über ihre Kopfhörer. Als sie über den See rannte, hörte sie plötzlich einen seltsamen, schwachen Schrei aus dem Wasser. Sie nahm ihre Kopfhörer ab und blieb stehen, um genauer hinzuhören. Ihr Herz begann aufgrund einer ungewöhnlichen Vorahnung zu hämmern. Aus einiger Entfernung sah sie ein kleines Wesen, das schwach im stillen Wasser zappelte. Als sie näher kam, stellte sie zu ihrem Entsetzen fest, dass es sich um ein ertrinkendes Löwenjunges handelte. Emily suchte sofort ihre Umgebung ab, um die Anwesenheit der Löwenmutter zu prüfen. Da sie keine anderen Löwen sah, beschloss sie, sich dem Jungen zu nähern und es zu retten. Das kleine Tier war fast machtlos, nur sein Kopf und ein Vorderbein trieben über dem Wasser. Sie lag am Rand des Sees und streckte sich so weit sie konnte aus, um das sinkende Wesen zu erreichen. Das kalte Wasser sickerte in ihre Ärmel, aber Emily weigerte sich, nachzugeben. Einmal wäre sie beinahe ins Wasser gerutscht, konnte jedoch sofort ihr Gleichgewicht und ihre Position wieder erlangen. Schließlich berührte ihre Hand das kalte, nasse Fell des Löwen. Sie zog kräftig mit beiden Händen und schleifte es langsam auf den kalten, nassen Sand. Das Löwenjunge lag still da, seine Brust hob und senkte sich schwach, seine Augen waren geschlossen, als wäre es ohnmächtig geworden. Emily zog schnell ihren Mantel aus und wickelte ihn um ihren nassen und zitternden Körper. Sie hob das Tier mit beiden Händen hoch und rannte los, während sie laut um Hilfe rief. Es war ein Wettlauf gegen die Zeit und das zerbrechliche Leben vor ihren Augen. Im Rettungszentrum kam der diensthabende Tierarzt namens Dr. Kelvin sofort heraus, um das Löwenjunge abzuholen. Er überprüfte schnell seinen Puls und seine Atmung und legte ihm ein Notfallbeatmungsgerät an. Emily stand keuchend da, ihre Hände waren durchnässt, doch ihr Blick blieb unverwandt auf das Tier gerichtet. Dr. Kelvin beruhigte, es gibt keine äußeren Verletzungen, wahrscheinlich nur Erschöpfung und Ertrinken. Sie trockneten seinen Körper schnell, legten ihn auf eine spezielle warme Matratze und legten ihm eine Infusion. Emily massierte sanft beide Seiten seiner Brust mit einem Handtuch und versuchte, ihm zu helfen, wieder gleichmäßig zu atmen. Nach 15 Minuten Wiederbelebung regte sich der Löwe leicht und öffnete im trüben Licht schwach die Augen. Sein Blick war verschwommen, hatte aber immer noch einen zarten Schimmer von Leben, der Emily erleichtert aufatmen ließ. Sie brachten es in einen beheizten medizinischen Käfig und überwachten es stündlich auf Anzeichen einer Genesung. In diesem Moment hatte Emily das Gefühl, das Wichtigste in ihrem Leben getan zu haben. Eine Stunde später konnte das Löwenjunge aufstehen, ein paar wackelige Schritte machen und etwas weiche Nahrung zu sich nehmen. Emily blickte durch die Gitterstäbe und sah, dass die Augen allmählich ihre wilde Vitalität zurückerlangt hatten. Sie strich ihm sanft durch den Käfig über die Wirbelsäule, um ihm Trost zu spenden. Dann ging sie nach Hause, duschte und zog für die Nachmittagsschicht ihre vertraute Rangeruniform an. Im Büro trifft sie vor einen einheimischen Kollegen, um ihren nächsten Auftrag zu besprechen. Sie beschlossen, die Löwenmutter zu finden, in der Hoffnung, das Junge seiner rechtmäßigen Familie zurückzugeben. Dr. Kelvin führte eine letzte Überprüfung durch und bestätigte, dass es stark genug war, um weite Strecken zurückzulegen. Sie und Sifo setzten es in einen Transportkäfig, der komplett mit weicher Einstreu und Trinkwasser ausgestattet war. Der Pickup verließ das Zentrum und fuhr in Richtung des Sees, wo Emily das Löwenjunge gefunden hatte. Sie waren entschlossen, es dorthin zurückzubringen, wo es hingehört, in die Natur und zur Familie. Unterwegs joggten sie langsam, um Spuren auf dem Boden und Geräusche aus den Büschen zu beobachten. Der Navigationsbildschirm des Autos zeigt verdächtige Signale von Großtieren etwa 2 Kilometer vom See entfernt.
Beide hielten das Auto an, um jeden Schritt zu überprüfen und den Geräuschen rund um die Wiese zu lauschen. Plötzlich hörten sie ein leises Brüllen aus dem Unterholz in der Ferne. Als sie näher kamen, entdeckten sie eine Löwin und zwei Jungtiere, die umherliefen und ununterbrochen schrien. Die Löwenmutter schien besorgt, lief um einen Busch herum und sah sich ständig suchend um. Auch die beiden Löwenjungen, die neben ihm gingen, brüllten gelegentlich und riefen vergeblich. Emily war gerührt, das ist definitiv ihre Familie. Sie hielten das Auto etwa 50 Meter entfernt an, um die Löwenmutter nicht in Panik zu versetzen. Nachdem sie den Käfig auf den Boden gestellt hatten, öffneten sie vorsichtig die Tür und kehrten zum Auto zurück, um ihn aus der Ferne zu beobachten. Das Löwenjunge trat heraus, hielt einige Sekunden inne, brüllte dann plötzlich und stürmte davon. Sein Brüllen ließ alle drei Löwen überrascht ihre Köpfe drehen. Nur Sekunden später rannten sie zurück und umarmten sich in einem emotionalen Moment der Wiedervereinigung. Die Löwenmutter rieb ihren Kopf an ihrem Jungen, als wolle sie bestätigen, dass es wirklich zurückgekehrt war. Die beiden verbliebenen Löwenjungen sprangen auf ihn und spielten in der Nachmittagssonne miteinander. Emily brach in Tränen aus, ihre Hände bedeckten ihren Mund, ihre Emotionen überschwemmten sie wie eine Mutter, die Zeugin eines Wunders wird. Sifo holte seine Kamera heraus und machte ununterbrochen Fotos, da er diesen heiligen und seltenen Moment nicht verpassen wollte. Die Löwenfamilie zog langsam ab und verschmolz mit dem goldenen Grasland, das sich bis zum Horizont erstreckte. Sie gingen langsam, aber friedlich, als hätten sie nie einen Moment der Trennung erlebt. Emily und Sifo packten den Käfig zusammen und sahen zu, wie die 4 Löwen in der Ferne verschwanden. Auf dem Rückweg sprachen die beiden immer wieder über die wunderbaren Instinkte der Löwenmutter. Emily war von dem Glauben an die Arbeit und die Ideale, die sie verfolgte, erfüllt. Dr. Kelvin funkte, ist alles in Ordnung? Super, antwortete Emily fröhlich. An diesem Nachmittag hielt sie im Büro das gesamte Ereignis in ihrem täglichen Berichtsbuch fest. In der Rubrik Besondere Funde schrieb sie, Löwenjunges gerettet, erfolgreich mit Familie wieder vereint. Das Bild des Löwenjungen wurde mit der Überschrift Zurück ins Grasland am schwarzen Brett ausgehängt. Das Zentrum hielt eine kleine Versammlung ab und verlieh Emily eine Ehrenurkunde für ihren Mut und ihr Engagement. Sie lächelte nur und flüsterte, ich tue einfach, was mein Herz mir sagt. An diesem Abend kehrte Emily nach Hause zurück, schenkte sich eine Tasse Tee ein und saß ruhig da und beobachtete den roten Sonnenuntergang. In ihrem Herzen wird der kleine Löwe immer ein Symbol der Hoffnung und des Lebens sein. Sie sagte sich, dass die Arbeit eines Rangers nicht nur darin bestehe, Grenzen zu schützen, sondern auch Leben zu schützen. Mitten in der Wildnis sind es diese Momente, die sie jeden Tag weitermachen lassen. Am nächsten Morgen zog sie ihre Schuhe wieder an und begann wie gewohnt mit ihrer Joggingrunde. Ihr Herz fühlte sich wärmer an als je zuvor. Am See waren in nassem Gras noch die kleinen Fußabdrücke von gestern zu sehen. Emily hielt einen Moment inne, blickte auf die entfernte Wiese und lächelte sanft. Irgendwo lebt eine Löwenfamilie friedlich, ohne zu wissen, dass das Leben einst so zerbrechlich war. Sie drehte sich um und rannte weiter, mit ihrem Glauben und einem strahlenden neuen Tag im Gepäck. Die Wildnis ist immer eine Herausforderung, bietet aber auch immer Raum für Wunder.